Ja, der Sellerie ist mal im Menü. Ah, er hat mich gerade vor mein Bein angeschlagen. Oh. Ah. Ey, Aber wohin schreiben dir eigentlich? Bebeli. Was? Alter. Okay, machen wir auch bis die Ja, die Doppelräume. Smoke. Schaut jemand zu? Oder Ack. Wo? Es wird niemand zu. Ja, Also, Mann. Hey, Jonas. Sechs. Was? Peter, Nein. Peter. Jetzt wären wir alle. Ready, steady, go. Ready, steady, go, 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 go. Sag nur Barney Attack bitte. Ich has dem Elias erklärt. Im Fall, der regt mich so auf. Ich has Alter, dem Elias man erklärt. könnte ihm eine Taktik erzählen, die absolute Scheiße ist, einfach cool aussieht und cool tönt und er will es einfach unbedingt machen wollen. In Numbani haben wir trainiert ohne die, Elias. Ja. Ich weiß, Ja, voll. er erzählt. Das haben wir zerstört. Gigabots. Ja, aber die gegen Bots haben wir einfache richtig Bots. gefistet. Ja, gegen einfache Bots kannst du mit Widowmaker solo gewinnen. Also okay. Boah, ich weiß nicht, so in der Anfangszeit, wo ich irgendwie noch nicht einmal Level 25 war, immer so, hab ich mal ein Match gemacht gegen ich Bastion und alle anderen so Oh, Gegner, alles leer. Alles leer. Wer fehlt noch? Einfach nur. Der Mopu. Nicht anders. Ah, ah, Moppu. Ich gehöre zum Team, warte. Alter, mein Klo. ah. Nein. Okay, gang weg von hier. Okay, dafür können wir bei Smiley haben. Hallo, hallo. Hoi. Hallo! Hallo? Hallo. Also eben, da ich heute wieder gegen Worte gespielt habe, tue ich euch parallel coachen. Ja. Big Neil, ich weiss nicht, letztes Mal, also wo du letztes Mal bei Clips raus ein bisschen zugelassen hast, hast du ja mitbekommen, was ich gesagt habe. Ja. Deswegen musst du schauen, dass du das jetzt mit dem Team tust umsetzen. Also Ja, einfach also damit ihr wisst, mit eure der Fähigkeit. Drei Prioritäten sind heute ein Ziel fokussen, 6 oder 5 Fokus auf ein Target. Am einfachsten um das zu trainieren ist, ihr müsst einfach Shield-Battles gewinnen gegen den Reinhardt, vom Charge her. Ihr dort schauen eben wegen der Calls, wegen der Ults tracken, Skills tracken, zum Beispiel einer No Sleep, so und so viel Ulti, was machen wir das. Plus einfach schauen, dass ihr, wenn ihr etwas macht, konstant Call ist das eine, aber dass ihr einfach einen Plan und einen Backup-Plan habt. Jetzt noch eine Frage. Ja. Also zum Repetitieren, was du letztes Mal gesagt hast, dass einfach, wenn ich reingehe und dass ich auf die Fähigkeiten vom Team mache. Ja, also sowieso, also du als Reinhardt, du tust schauen, dass du jemanden lernst abschätzen, wie viel vertrage ich, wie viel Leben habe ich. Also sag mal einfach so, sobald du 200 Leben nur noch hast oder ein bisschen mehr, hoffst du unbewusst auf ein Schild von der Sari oder auf Heal, aber wenn du das nicht bekommst, bist du meistens tot. Ja. Also da einfach eine gewisse Balance findest, achtest, wo das Team ist und auch du darfst Calls machen. Eben, Earthshatter, wie gesagt, ich finde, du spielst besser als der Arvi und das ist ein Masterspieler, das habe ich dir schon letztes Mal gesagt. Ja. Aber es ist trotzdem noch einiges zu üben und das Gleiche eben halt auch bei euch. Eben von wegen Plan und Backup-Plan, einfach ein Tipp, der Big Neil hat dir ausgeholfen gehabt, wenn ihr zum Beispiel sagt, wir breaken dem Reinhardt sein Schild. Und ihr sagt einfach Fokus auf Reinhardt, dann sehe ich einfach bei allen Teams, dass die Tendenz besteht, dass man nur noch halbherzig bis gar nicht mehr callt, was weiterläuft. Wenn ein Reinhardt sein Schild breakt auf höherer Elo, kommt direkt der Bubble, Hardcore Heal auf ihn und der Typ wird euch zurück pressure und wird meistens euer eigener Reinhardt ficken, obwohl ihr eigentlich den ersten Kampf gegen ihn gewonnen habt. Deswegen solltet ihr etwas Gleiches machen, dass ihr schaut, dass wenn euer Reinhardt low ist, dass ihr mit ihm koordiniert. Bubble, also einfach sagst Bubble, ich habe einen Bubble für dich, der Heal geht dann auf ihm und dass ihr dann um den Reinhardt herum spielt ein bisschen. Big Neil wird's mal versuchen, er hat's eigentlich gesehen bei Clips. Ja. Weil die haben gestern gegen Easy. Omega gespielt und theoretisch hätten sie gegen Omega gewonnen, hätten sie nicht so viele Fehler gemacht. Ja. Okay. Wer ist eigentlich der schlechteste von euch? Nein. Also SR oder sonst? Kuma ist ja der, der Support gespielt hat, einer vor allem letztes Mal. Ja. Was ist das scheiß Problem? Was sagst du, du bist der Schlechteste? Ja, was ich? Nein, ich habe gefragt, ob SRVs oder sonst. Aha, Gott denkt, du hast dich selber als Shit bezeichnet. Ja, Nein. nein, SRVs. Also SRVs bin ich, glaube, am lowsten, nicht? Ja, ich glaub. Keine Ahnung, Ja. kann sein. Oder Also so was ist schlechteste und was ist der höchste Peak von euch? Wisst ihr das gerade aus dem Kopf? Höchste Peak. Peak ist 3,05 oder so irgendwas. 3,7 oder 3, nein, 3,6. Easy. 3, 2 oder so. Okay. 2999. Autsch. Nein, ist besser als mein einer Kollege, der das mal mit mir im Team gespielt hat. Der hat zweimal 3999 gepickt. Ja, Mann. Ah. Das ist Wir hässlich. leisten. So. Ja, ich gehe nochmal auf, wenn ich mit dem Scrim anfange, schauen wir einfach mal. Hey Gamer Rocker, willkommen zum Was ihr auch Stream. noch euch überlegen könnt, was möchtet ihr heute, was ist euer Ziel, was möchtet ihr erreichen? So eben im Stil von vielleicht ein bisschen mehr Sombra spielen oder so, einfach solche kleine Sachen. Okay. Oh. Also, sie hätten gewonnen, wenn sie so viele Fehler gemacht hätten. Jan, was Das war machst der größte du? Fehler gewesen. Jan ist besser als RU. Nur ist es Jan, Jan, I was like hat, that. Jan, was I hat, was like hat that. Team F, Clips letztes Mal gespielt? Goats einfach. Nein, sie hassen Nein. Goats, sie spielen nie. Nein, Goats. sie spielen eher selten Goals. Sie spielen meistens Three Dann- Sub und dann aber noch May oder McCree oder so etwas. Irgendwie Goats ist das mit so. irgendeinem DPS. Ja, Aber es genau. geht gut. Ohne D.Va. Ich meine, das ist immer noch Goat, basically. Ja, es ist einfach so eine andere Form von Gold. Ja, aber sie spielen sie nicht wollen Full einfach Goats, so- ja, Omega. Sie wollen so ehrenhaft sein und kein Goat spielen, aber sie haben es nicht gecheckt, dass man einfach Goat spielen sollte, wenn man es erreichen will. Ja, aber es ist noch recht gut gegangen. Das ist aber gut gegangen. Ja, Ro hat's gesehen. Vor allem May, wenn sie der Reinhardt Fokus und Sarah Ja, aber wenn es ein mehr ist, dann ist es ja immer noch eine Art von Goat. Darum. Ja, Ja, aber Aber es ist Full sie Goats. spielen auch ab und Ja, zu. so- Ready? Also. Ready. Ready, ready. Ja, wir sind ready. Ready, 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 ready. Oh, Ja, falscher chill Chat. mal. Ready. Ah, chill mal das Leben. Alle mehr spammen. Ja. So ich schon. Ich kann Sombra spielen. Oder welche Ja, Held das- haben wir heute? Also, Hey, ich gehe kurz go Handwaschen, ihr könnt das kurz What Hey, the ist es fuck? jetzt Junker Energy was, und wieso so. gehst du Hände waschen? Wenn wir Junker Er erklärt Joker, Das wenn ja, wir jetzt ja, ja. Ihr wisst, welche Taktik wir bei Junker Town Ja, Ja, Verteidigung. Genau. Was, wirklich? Sag, Ja. wer sollte May spielen? Soll ich May machen? Ja, kommt drauf an. Ich weiß. Aber Nein, dann ich kann brauchen wir gerne eine Saria. spielen. Ja, ich kann gerne. Ja, du. Dann musst du einfach schauen, wie. Wegen der Barrier wirklich, weil die wollen dann dort durchpushen, uns von hinten an. Ja, von hinten schaut ein Roadhog eigentlich. Oder ein Diva. Okay. Nein. Oder Brigitte, jetzt ist die Frage, was wir nehmen. Wir ersetzen ja Diva durch May. Oder? Ja. Ich weiß nicht. Okay. Kuma, du musst sagen. Hilf. Was ist die Frage? Ich bin gerade abwesend gewesen mit Schnitzen. Aha. Ja, ob wir. Wenn wir den Trick machen, weißt du welchen? Beim Contest über Junker. Ja, das, was wir letztes Mal gezeigt haben, Ich ja. weiß Ja, nicht wenn wir genau, dort. was. Wir ersetzen ja May gegen Diva. Wer soll von hinten schauen, dass von hinten nicht reinkommen? Ein Brick oder wer? Also, was spielen wir? Ja, ich kann mal schnell weggehen. Wir spielen sicher Ryan, oder? Wir spielen Ryan, sicher Zarya, Lucio, May. Zarya, May. Brick. Wahrscheinlich, also Brick kann einfach gut für. Wer Oh, falls sich meine einer spielen, peelen. Oder? Da müssen wir kein May haben, eigentlich. Nein. Actually, die May ist auch hure gut im Peelen. Weil sie hat halt einen Freeze, oder? Ja, die Frage ist, was sie machen. Ja. Sie Die können sicher machen, die nicht. machen eh Goats. Was ich mal Nice. haben wollte probieren, ist, dass wir ein bisschen mehr Hey, Goats mit was? Zenyatta spielen. Spielen kein Goats mit Easy. Zenyatta. Ja, aber eigentlich ist der Zenyatta ja der DPS von Goats, theoretisch. Ja. Aber wir spielen jetzt immer mit der Ana, weil wir noch nicht so gut sind im Targets fokussen. Das heißt, wir brauchen den Heal actually. Wenn wir es jetzt mit Zen Ja, ich spielen. kann schneller gehen. Ja, Nein, nein, eben du bleibst schon nicht Lucio. Ana. Racer ist der U. Elias, Nein, Elias, André. Elias. Lon. Gang Ja. Lucio, dann gehst du Brick. Elias kann Brick. Ja, weißt du, ich meine, wegen Heal. Nein, eben. Heal haben wir genug. Kollege, es sind drei, Wir sind drei Off- Healer. Ja, off Heal. Ja, schon. Aber. Ja, und drei Drei Off-Healer Healer. gibt eineinhalb Main-Healer, so gefühlt. Das Ja, ich langt. habe mir schon viele Matches gehabt, wo einfach alle die Leute geflamed, weil wir einfach zu wenig Heal haben. Ja, aber ja, der Punkt, aber wie geht's, wenn das der Punkt von dieser Comp ist jetzt, dass wir versuchen, dass unsere Cooldowns actually für das zu nutzen, was es braucht. Ist. Ja, wir machen mehr Schaden, als wir Schaden kriegen mit dem Sandisk. Das auch. Und zum Beispiel eben, was Jetzt der kommst du einfach Pata gesagt hat, wenn der Ryan Shield breakt, Bubble geht drauf. Dann Instant Double, ja genau. Break E geht auf ihn drauf. Discord, Heal Orb geht auf ihn drauf. Alles geht einfach auf ihn drauf. Ja. Das heißt, wir müssen jetzt lernen, unsere Cooldowns Ja, du musst einfach managen. den Shield Break musst reinschreien, dann wirst Die, was Discord? Ja. Ja, sie haben Hand zu top. Die, was half? Die war scharf, die war scharf. Die Barriere geht kaputt, Barriere kaputt. Pass einfach auf den Hansen. Einfach Payload schieben, du weißt, Ja. das beste Mittel gegen Brick, gegen, wie heißt die? Orisa ist einfach durch das Ding. Ah, ich Laufen. bin gehackt, ich bin gehackt, ich bin gehackt. Rein, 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 wie ist der rein? Sombra low. Julian. Diva keckt, over, over. Oh, Ja, fuck. können wir nicht. Rein, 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 rein. Pushen wir Fracht. Kommt So, Orisa, ja, Orisa, Orisa ah, Discord. Barriere geht wieder Was down. für Charge gibt er noch einen Schild behalten? Ja, chill. Sag wenn ah, ich bin wieder gehackt. Diva, Orisa keckt, Orisa keckt, Orisa keckt, Orisa Nice, nice. keckt. Orisa, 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 Orisa. Die kommen, Orisa, Ich Orisa. bin Anti. Hansi, Hansi. Diva next, Diva, Diva, next. Diva. Diva, Ah, Diva, Sombra. Diva. Anna, Anna, Anna. Bitte Anna. Danke. Nice. Lucio, Lucio. Lucio, Lucio, Lucio. Hanzo Discord? Okay. Nein, Anna Discord. Das so Nice. Gut. schön gewesen. Hure Wir gut. waren schon mal Das ist gut. Perfekt. Also. Was haben wir gut gemacht? Ja, du kannst ein bisschen. Ja, du kannst ein bisschen. Ich hol mir die Diva aus dem Mech. Nein, hol mir Nein, nicht. chill. Ah. Ah, die kann ich nicht heilen. Ja, du kannst ein bisschen schauen, dass ihre Sombra ein bisschen schaust, wo sie ist oder wenn sie fix ist. Ja, sie muss Brick schauen, ich muss flanken eben. Dann schau ich jetzt. Jetzt muss ich stunnen oder weghauen mit seinem Ja, Schiff. immer jetzt einfach sagen, wenn er sich Du musst sagen, ich wahrscheinlich jetzt. Bleib auf der linken Seite. Du musst kein Shield Ich hab wasten, während sie EMP, ich nach hab oben sind. EMP. Sobald, Ich bin gehackt, ich bin gehackt, ich bin gehackt. Sombra, Sombra, oben Ja, links, chill. oben links. Sobald sie Okay. droppen, mach ich EMP. Komm. Diva, Ja. Diva, Diva, Diva. Ah, Hand zu top wieder. Diva keckt, Fokus Diva! Diva, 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 Diva. Schön. Achtung, hinter uns! Meine Diva Discord? Chill, Jaro. Einmal, Ja, du einmal. bist Anti-Heal, chill. Ja, ich weiß. Oh, Orisa hackt, Orisa kein Shield, kein Shield. Meine Barriere Oh, geht fuck. Ich bin tot. Ich hab Ult. Okay, wenn die. Ui, ui, ui. Egal, Janko, Sombra, Sombra, schön, Sombra, schön, schön. nice. Stop, stop, stop. Machst du Strength? Hanzo Hanzo, Discord? Hanzo, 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 Hanzo. Ah, die Hanzo, er ist discorded. Ja. Ah, wir haben unseren Tank verloren, fuck. Ja, Die Trance so- ist wasted. Oh nein, egal. Komm, das schaffen wir, das schaffen Ich weiß nicht, Okay. okay. über eins. So Hanzo gut. Discord? wir. Anna keckt. Ah, ich bin dead. Ich komme zurück, ich versuche noch. Ja, meine Ult, ja, meine Ult, meine Ult. Hanzo ist hacked, Hanzo ist hacked. Komm, Hanzo, der Hanzo ist scharf. Ist das winnable? Diva, Diva. Hanzo one, Hanzo one, Hanzo one. Hanna! Bitte Diva, bitte Diva, Diva, Diva. Der McCree kommt von ihnen. Komm zu mir, komm zu mir. Ja. Diva, Diva, Diva. Diva, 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 Diva. Da! Lucio keckt, schön, Ich big! bin low, ich bin low, ich bin low. McCree, McCree behind, McCree behind, McCree. Wo ist der McCree? Wo? Da, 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 Ah, da. dort da. Schön. Ich push Payload. Let's go, dude! Eraser, du musst schauen, dass du mich nicht einfach zurücklässt, wenn du Taxi Warum- spielst. Ja, okay, ich schau drauf. Mach Ja, nichts. warum habe ich Goldteilig, aber wir spielen hier? Ist die Graph gut? Ja, die Nein, ist Ja, der ist- Graphic. der ist nice. Ja, der ist Nein, nice. Okay, ich hack. Ja, ich hacke da rein, hat und du machst Shader, ist gut. Aber mach jetzt du vorsichtig, ja, du. Ja, mach auch irgendwie. Du weißt Kann ich mich am Leben behalten? Ich Ja, will. warte, Ja, tu mir das ist zuerst Orb. Fracht ein bisschen pushen. Tu mir Fracht zuerst pushen. Alles klar. Dann Healing auf Diva Sombra, ist Healing auf Discord. Sombra. Nein, Ryan ist Discord. Okay, Actually, ich hab Ryan ist EMP, Discord. ja. Ryan half. Macht jetzt auch Ja, Gold. gut, warte, warte, warte. Macht jetzt auch Gold, Jungs. Ja, du bist ready, oder? Ich wäre Warte, ready. warte. Du musst einfach warten und bis zu mir, Warte. zu mir, Nein, du solange machst kein solange Gold, sie du nicht machst kein kommen. Gold. Sie sind nur McCree Jetzt, auf jetzt, jetzt, DPS. jetzt, jetzt. Diva, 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 Diva. Jetzt! Diva, Diva, genau. Jetzt, Jan. Nice! Diva ist hacked. Oh mein Gott. Get Diva out of Mech. Nice. Rein, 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 rein. Ryan, Discord. Lol. Vergessen. Meine Diva am Point. Nice. Huge! Alter, mit Ich hacke das Healthpack da unten drin unter der Unterführung da. Das ist perfekt. Donna, Also, Oh, ah. ja, da drin hat's auch noch eins. Letzte Top. Fight haben wir. Nein, immer noch nicht. Wir Letzte haben Fight zwei, braucht wir Beat, haben okay? fast drei Heilrolls, das ist schön. Ich sehe Elias, Ja, du ich musst, hab sobald was mit pushen, machst du Rally. Ja, ich mach Rally. Wenn es was kann knapp. Diva keckt, Diva Ryan keckt. Discord. Pass auf, die haben Komm, Grab. der Ryan Break a shield, break a shield. Zwei Garten Graph hat jeder. Ryan Discord. Break a shield. Ja, Hanna, Ah, Hanna keckt, fuck, rein layered. keckt, Oh rein keckt. fuck, sorry. Ist okay. Der Achtung, von ihnen oben. Shit. Egal, sie brauchen alle Ult, sie brauchen alle Oh, Ult. ich bin gestorben. Fuck, jetzt. Fuck, wir haben auch alle. Wir haben- Stirb, einfach stirb, stirb, stirb. Ja. wir haben alle drei Sub, Heiler Ult. Egal, jetzt. Ah ja, das ist kacke gewesen. Wir müssen schauen, dass wir sagen, welche das wir usen. Warte, warte, Ja. warte. Also am besten tun wir alles drei. Oder tun wir alles Nein, zuerst EMP Shader, wenn sie überleben, machst du eine Graphic. Nein, mal zuerst warten wir ihn. Zuerst machen wir mal einen Dry Push und gehen von Ults gefahren. Ja, genau. Easy. Ja, du probierst es. Was? Gehen links Nein, unten, wir nein, haben unten das Health Pack gehackt. Ah, ich Ah, ja, bin voll. tot. Oh. Der McCree Ja, ist jetzt tot. auch nicht Zurück, mehr, wa? zurück, komm, zurück, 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 Zurück. zurück, zurück. Komm, da, da, aufsteigen, steigen, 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 Komm zurück, steigen. ganz. Kannst du mich holen? Racer. Racer. Warte, ich Eraser. komm grad, komm grad. Oh. Die D.Va ist gerade da unten drin, holen sie. Ja, dort sind alle. McCree ist top Discord. Hat den EMP? Die haben wir eine. Jungs, wir gehen da unten durch. Okay, einfach reinpushen, einfach spelen. Rein, Discord, rein. Weg, schön. Nice. Rein, nice. Ana, da, Ana, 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 Ana. nice. Lucio Discord. Lucio, Lucio, alle Lucio, Lucio. Lucio, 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 Lucio. Lucio, Lucio. Oh, ich bin Schön D.Va aus dem Weg. Oh, what the fuck? What the fuck, ich bin das nicht gesagt. McCree ist half. Zarya hinten arbeitet halt. Sie sind beide low, sie sind beide low. Lol. Schön. Huge! Lol, ich bin einfach aus dem Game rausgetappt. Ja, du nur. Sombra funktioniert Nice. nice. Gut. Ja, das. Oh, Ja. Aber Du kannst halt nichts machen, wenn alle Shield down sind. Ja, eben. Also alle Fähigkeiten vor allem. Ja, das auch, aber es geht vor allem um Shield. Wenn wir das mit Mei machen. Ja, oh, wieso öffnet es bei mir Steam? Bei mir jetzt auch ein anderes Set geöffnet, das hat jetzt mir ausgedacht. Alter, wenn es jetzt Steam im Hintergrund macht, dann habe ich 0, 200 Ping, Alter. Okay, da. Taskmanager. Ja, bin grad dran, da. Ja, Willst du es jetzt ist am- Sombra, willst du gehen wir sonst Sombra, oder? Nein, machen wir Nein, mehr, nein. gang Haben wir du das mehr. mehr? Ich Ah. gehe Mei. Ja. Also einfach durch die Mauer und sobald die Mauer down ist, mit dem Eisblock rein. Ja, und Ja. nachher, wenn der Eisblock down ist, musst du die an mit dem Schild, weil die Wall braucht ein bisschen länger als. Nein, der Eisblock braucht länger als die Habe Wall. ich Zeit, um Ja, das ist nicht habe umgekehrt, ich ja. Zeit, um das einmal zu testen? Ja, Ja, wahrscheinlich hast- schon, ja. Der Sicher. Stress, Speed, Speed, Speed. Ich komm Speed. Full Speed, Full Speed. Also basically Wall, Testen. Wall, Bubble, Wall. Ganz durch. Nein, aber warte, mach das nicht jetzt vorne, dann sehen sie das. Chill Da, mal. okay, teste es da, warte. Ja. Sehen sie nicht. Du kannst Wall. Und sobald. Ah, komm auch rein. Mach Block. Ah, musst ein bisschen vorne stehen, gell? Ein bisschen Du musst so genau in die Mitte vom Eingang. Dass Und sie jetzt nicht mach ich durchkommen. ein Schild und Wow. dann hast du wieder eine Wall. Warte, Nein, Wall und nachher macht er Shield und dann ist Look, wieder look. Eisblock. Wo bist du? Beziehungsweise wieder Nein, Wall. Shield Genau und, die Wall da Shield und machen. Eisblock musst du gleich. Da, auf meinem Spray. Ich muss immer dort drauf stehen, so. Ja, dass sie aussen dran ist, so knapp aussen dran. Aus dem Ja, aber in der Mitte, weißt du. Ja. Ja, da. Also eigentlich Und genau May da. Wall muss auch Nicht drauf für die sein. Pika, nicht für die Pika. Komm Komm, zurück, komm, komm zurück, komm. komm ganz zurück. Und Elias, ständ da du weg schaust von da der hin. Wand, ständ da weg von Elias, der Wand. du stehst da. Ja, ich log Die hin, haben safe ich log wieder den hin. Hand, so ständ da weg. Gott, komm da. Ja, weg, die kann ich so nah. Wegen dem Egal, Hans. du musst vorne stehen. Mann. Mei, du musst Ja, warten. Daher. Ja, jetzt Sonic Arrow. Wieso genau? Ich hab das gesehen, ich hab das gesehen. Ich meine, das ist ja nicht irgendwie. Da hinten ist ein Pharah. Pharah ist hinten. Egal, Elias, die hast. Ja, ich kann sie nicht mehr lang Da schicken. jetzt Wall machen. Ja, jetzt Wall. Perfekt. Stehen führen. Stehen führen, dann kann testen wir. Die Ah, Wall ich bin auf low, Mac. ich bin low, ich bin low, ich bin low. Eisblock, Ich bin Eisblock. low. Das Ding. Ja, Rein Schilder, Discord. jetzt. Schöne Wall. Ja, okay, jetzt müsst ihr dort. Ja. Ja, Jan, du musst. Meine Barriere ist low, meine Barriere ist low. Ja. Rein Discord, rein Half. Führen. Rein, rein. Kann testen. Ah, fuck. Was? Ja, das Shield und so. Das ist los. Das funktioniert nicht so. Das ist ein Cheese Strat, der nicht funktioniert gegen Goats. Ja. Ich geh Sie haben aber. Chef, ja. Nein, rein. Die haben Graph, wir können nicht fake Graph machen. Bist du sicher? Und die können kein Graph haben. Oh, nein, wir. Ja. Graph. Lol. Nein, Graph. schaffen wir nicht mehr, chillen. Kommen auf High Ground rauf, alle auf High Ground. Ja. Ah, auf dieser Map kann man Sven nicht so gut rein spielen, ich weiß auch. Hanzo wieder. Ich stand da beim Ekli da. Rein Discord. Wo ist ihre Pharah? Ja, die Brush. Jetzt kommt rechts durch. Jetzt kommt da drüber. Die kommt da drüber, die kommt da drüber, ich weiß es. Ja, die Pharah ist Zurück, rechts ja, drin. Pharah ist im Häuschen. Sollen wir reingehen? Barriere down. Chill, nein. Komm zurück. Wir müssen Pharah contesten, kommt rein, Pharah Barma. kommt rein. Pharah Discord. Ja, Au. sie macht Brush, sie Pharah macht low. safe Brush. Safe. Achtung, du wirst gepusht, Gott. Komm. Ich hab's gesehen. Nein, zurück. Okay, nein, wir haben ihn Wieso ist mein Scheiß. Chillen da oben, chillen da oben. Mein scheiß FPS, was ist das? Ja. Weißt du, so vor einer Woche habe ich so mit 170 können spielen, jetzt kann ich noch knapp mit wenig Glück haben. Was ist das für ein Garbage? Okay, fuck, Okay, das wir ist müssen etwas ein ändern. gratis Push gewesen, ja. Wir müssen einfach engagen, das ist's. Ja, wir Ich rennen sterbe zurück. jetzt. Wir müssen uns viel zu lang zurückziehen. Wir müssen mehr schneller rein. Und Widow hilft wahrscheinlich. Ja. Ja, okay, sie haben nur ein Shield. Jetzt haben sie das kann McCree, funktionieren. ganz Sie Name haben McCree. gar keine Pharah. Oh Gott. Ich bin ein bisschen out of Ich kann position. mit Speed, ich kann mit Speed her. Komm, mach Taxi. Ja, Hol aber dir Aaron noch. An Aaron. Au. André. Warte, warte, komm, komm, Was? komm. Ah. Alter, wieso habe ich so tiefe Ping? Das macht keinen Sinn. Ja, Aber wo bist du, Kuma? Ich bin extra für dich zum dir. Ja, danke. Ich bin da Okay, zurückgeblieben los. gewesen. Ah. Ist okay? Schön, schön. Ich bin in. Warte mal. Oh, wir sind noch Rein, neun. rein, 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 rein. Jetzt bin Kommt einfach einer. Einer Alle Discord. einer, hey Jungs. Ja, du chill, chill. Jetzt habe ich dich. Rein Discord. Rein. Ah, Oh. Ah, nice, ich komme. er hat viel zu viel. Alter. Wenn ihr einer Grab. Okay, wir brauchen zuerst Rally, dann Beat. Ja, das ist Rally. Und dann Jan macht zuerst Shader. Und Sehr dann schön. verkackst du meinen Graph. Und dann holst du den Shader nochmal. Genau. Ist. Los, wir gehen mit Rally rein. Sind alle da? Wart, wart, wart. Ja. Jo. Jetzt, Jetzt, Rally. Jetzt wir. rein. Jan Shader. Die. Über Discord. Ich bin nicht. Kann das dann? Ja, jetzt nicht mehr. Mercy, Mercy, Ah. komm, Mercy. Ich bin sleep. Egal, rein. Einer noch Komm, sleep. rein, Ja, rein, Achtung. rein, Lias da Bubble. rein. Der Diva wird meine Graph essen. Ja. Ja, warte, bis ich Ja, kein Ja. Schild, wir können zurück. Sie schaut auf mich, sie schaut auf mich. Lernt sie, stagger, nicht Zurück, treffen zurück, lassen, nicht treffen lassen. Komm zurück, Elias, komm zurück. Ja. Ja, Minute. Ray, hast du Rally gebraucht? Ja, gut. Wenn wir haben nun Grab Okay, dann, machen. wenn die irgendetwas braucht, Nein, dann Doch, kannst du eigentlich schon. High Noon Graph und du chargest den Ja. Rein aus dem Graph raus. Egal, Leute, wenn die, Ja, wird kritisch. Beziehungsweise, nein, du chargest Diva aus dem Graph raus. Der Rein ist nicht das Problem. wenn ich, Du kannst nicht entscheiden, was du raus. Ja, doch, eigentlich schon. Du Man musst kann- einfach das Richtige Ja, also, doch, anzielen. es einen geht im Hanzo Fall. Stopp, Hanzo Stopp, Achtung, Headshots. Ah, ja, voll. Hanzo Discord top. Ah, Hanzo top, Half. top. Diva on me, Diva on me. Diva Macht Discord. Defense Matrix, macht Defense, sie hat immer noch nicht gemacht. Meine Barriere ist halb. Chill, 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 Ja, Elias, ich komm, könnte sie auch stunnen, wenn du willst. Nein, brauchst nicht. Einer Probier den Discord. Reinhard zu stunnen. Ich hab Ich bin keine. tot. Mann, Ich hab Ult, Mann, Ult. Trends. Ult. Okay. Schön. Zwei. Jetzt Rein, rein, komm rein, rein. Hanzo, Hanzo, Kein Hanzo. Ult mehr, kein Ult mehr. Also, Kein Ult mehr. Ja. An der anderen. Ah, Mann. Ich bin one. Wie kann ich. Kann man schon etwas sagen, wenn ich meine FPS kann erhöhen Diva Discord. Ja, Grafik, Ja, komplett Grafik, aber runterstellen. Ja, ich Grafik-Settings schon so tief wie es geht. Ich habe schon verdammt. McQueen und Hanzo sind im Link gegangen. Einfach kurz Dann, PC nachher neu starten. Wenn wir die pushen. Nein, jetzt sind sie weg. du hast safe, du hast safe. Nein, sie können nicht weg, oder? Von allen, wo Die FPS. könnten gar nicht weg, Jungs. Wir hätten schon können die sind reinpushen. hinten raus, die sind Nein. weg. Nein, du kommst da nicht raus. Doch. Nein. Sind die ready für Graph? Gib denen nicht unnötig den Charge. Wenn nicht viel. Dann zurück. Sind die ready? Sind die Versteckt ready? euch am Ja, ich bin ready. Ja, Pushen. ich bin ready. Wir sind kurz. Ja, Nein, sie pushen. Rein Discord. Break its shield. Hey, wenn die wir Diva, super macht Break its Defense shield. Matrix. Rein half. McCree von hinten. Ja, der Reinhard draussen. Ja. Was? Kommen, Low, kommen. low, low. Scheiße. Ja, ich bin tot. Triff ich den nicht. Okay, wir können einen Regroup machen. Komm, Ah. komm, wir haben einen Pick. Leute, ich hab meine Ult gebraucht, gell? Ja, ein stirb wenn so ist. Schon? Just down point, as always. Alter, wieso meine. Wieso. Was? Alter, meine scheiß FPS. Du trennt mal Uhren tief runter. Oh Gott, ich komme nicht raus wahrscheinlich. Ja, es macht's noch schlimmer. Rein Discord. Rein half. Heal me, heal Rein, me. rein, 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 rein. Wow. Ja, chill da. Oh wow. Ah, ich bin gebucht worden. Fuck. What the fuck? Rein ist immer Discord. Ich bin purple. Ja, ich bin down. Kommt, kommt, kommt. Touch it. Ich bin am Touch, ich bin Rein ja. ist half. Punkt, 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 Punkt. Ja. Ah, Bin ich drauf? ich bin tot. Ich bin Ja. jetzt grad- Schön, big! Achtung, Shadow! Hi nun. Ah, ich bin tot. Punkt, Jetzt- Punkt lieber. Was ist. Punkt lieber, Punkt Ja, lieber. dann zu sag ihnen, tun wir nach dem oder. Alter! Ich habe noch Contest, ich habe noch Schön Contest. touched. Ich bin Rein Contest. Discord. Kommt, kommt. Sag, das sind 30 Sekunden schaffen wir Ich noch. Punkt, Ah. Punkt, Punkt. Ah, fuck. Punkt. Oh, 0,0, what the fuck? Bin drauf, bin drauf, bin drauf. Klatsch! Ah, ich bin weg. Ja, weißt du, Ja, wir haben eine schöne Zeit Alter. rausgeholt. Wir haben That's Zeit it. rausgeholt. Nice. Was ihr mal euch müsst einbläuen, ist nicht nur sagen, wo, sondern auch was. Und nicht nur was, sondern auch wo. Wo du Ja. vorhin gesagt hast, hinten oben, habe ich überhaupt nicht gewusst, was du meinst. Ja. Wenn du gesagt hast, hinten oben, irgendwie McCree und Zarya, hätte man es Willst du schnell das Game neu starten? Das Spiel, PC? Ja. Ne, Warte, ich versuche noch schnell im Task Manager zu schauen, ob irgendetwas zu dem System. Nein, warte, ich kann. Aber warum müssen so Junks? Also, okay, warte, tun wir jetzt eben Map wechseln? Ja. Ja. Ja, jetzt kannst du schon fragen, ob ich den PC neu starten. Ja. Ja. Also ich kann relativ schnell neu starten. Warte, schnell. Gott, Mach jetzt, mach. Also ich mache es schnell. Jetzt soll ich schon anfangen? Ja, gar nicht. Ja, yeah, sure. Jetzt im Neuesten. Hat die richtig scheiße gespielt. Ich hab meinen Beat einfach gebraucht bei meinem High Noon. Ich meine Graph ein halbes Jahr behalten. Wer hat D.Va gespielt? Nichts nehmen für uns. Ah. Wir haben keine D.Va. Weißt du, wenn die McCree haben, ich weiß, wenn ich biete, der fällt es mich weg. Ja. Ich finde mindestens Last Point und Second Point sollten wir eine D.Va spielen. Ja, das stimmt. Weil sonst können wir den High Ground einfach nicht contesten. Oder ein Winston. Das geht natürlich auch. Ich bin nicht so ein Fan von Double Main Tank. Nicht Double Main Tank, Single Main Tank. Aha, ja, ich verstehe, was du meinst. Man könnte schon mal das Triple DPS machen. Unbedingt. Zuerst müssen wir mal Goats können. Ja, zuerst mal ein Comp. Ja, easy, okay. Aber dann, ja, okay. Kannst du eine andere Map nehmen, wo geil ist? Die Map finde ich auch scheiße. Ja, ich schreibe mal. Können wir... Numbani, oder? Ja. Ja, Numbani. Dude, haben wir mal Paris gespielt? Ja. Der letzte Punkt, what the fuck? Der zweite. Du kannst von überall kommen. Du kannst von überall kommen. Du musst eigentlich ganz, ganz vorne am Tor halten, what the fuck? Ja. Nein, du kannst auch links und rechts durch. Nein, nur rechts. Nein, dort ist nur rechts durch. Ah, ja. Das sind quasi zwei Jokes, anstatt irgendwie 5 Jokes. Wo ich. La la loli. What? Es geht schnell, hat er gesagt. Ja, Mensch. Jetzt ist er weg. Jetzt hat der PC noch gestartet. Ja, Discord hängt immer hinten an, wenn du selber raus. Ja, du musst Discord callen. So, der Jan. Ja, wer ist denn? Fuck, guck mal. Was? Du musst Discord callen, weil... Du nicht? Wirklich? Habe ich jedes einzelne Mal. Ja. Okay, wenn du einfach recht durcheinander. Nein, aber wenn wir im Sommer spielen und Zenyatta, musst du das Target Discord, wo ich hacke. Ja, wenn ich inside bin. Ja. Dann nehmen wir diven. Alter, guck dir an. Warte, ich geh schon etwas trinken. Ja. Warum holt das Trinken nicht einfach da, ne? Ja, holt er wahrscheinlich schon. So, warte, ich muss kurz zum Wasser haben. Geil. So. Ah, da ist er wieder. Hallo. Da ist er wieder. Ich hol mir auch kurz etwas trinken. Was mich ein bisschen aufregt. Play Overwatch, geh mal auf Play Overwatch Instagram. Ich habe kein Instagram. Sie haben so etwas postet. Oh, fuck. Unauthorized access detected. Talent firewall bypassed. Neue Sombra Leaks. Classified communications record of Captain Cuera D. Und dann so ein Video, wie so irgendwelche rote Teile kommen, oben rechts so ein Talent-Zeichen. So. Warte, ist am Schluss das ein Sombra? Ja, stell einfach den Link in unserem Chat. Auf Insta gibt's. Ja, ich mach's weiter. Auf Instagram gibt's Links? Ja, aber ich bin auf dem Handy. Ich denke, das am Schluss. Bursch, das am Schluss, das ist einfach ein neuer Held. Wahrscheinlich, ja. Nicht Sombra. Sombra. Zumba. Ja, aber kann ich das so anschauen? Also eine Frage, was wir haben jetzt ja da, ist es bis Scrim immer so, dass man die Maps nicht fertig spielt? Ja. Also, aber wer hat jetzt eigentlich die Map gewonnen? Es gewinnt niemand in einem Scrim. Ein Scrim geht nicht gewinnen. Geht zum Austesten und um... Okay, ja. Also was du eigentlich machst in Scrims, wenn du zum Beispiel so eine Escort-Map spielst, ist, du spielst Hin- und Rückrunde, je nachdem, und dann resettest du die Map. Falls jetzt ein Team einen Full Hold macht und das andere Team würde ja instantly gewinnen eigentlich, wenn es den ersten Punkt nimmt, oder? Dann musst du die Map schon vorher resetten, damit das zweite Team eine Chance auf die ganze Map hat. Nein. Weil es geht Schau. Wirklich nur darum, dass du trainierst. Spielen. Spielen, spielen. Und eigentlich spielst du auch in einem Scrim irgendwie eine halbe Stunde die gleiche Map. Weil alles andere macht ja Nein. nicht so viel Sinn. Nimmst du auch Gott, Aaron. Ja, ich versuche, ich schaue. Ich In dem Fall, das ist, glaube ich, Sombra, warte. Was ist das mal? Geh mal auf Insta. Sombra. Das ist Sombra! Hä, wieso, was ist Am Schluss, das ist Sombra-Zeichen. Alter. Lies Ja, mein gang mal auf Instagram den dort nicht. Gang mal auf dem PC auch nicht. Doch. Wenn jetzt gerade Lust Oder auf gang in PC. meinen Stream. Wenn Dann stürzt mein PC wieder ab, Alter. Letztes Mal habe ich Instagram Play PC. Overwatch. Easy Bier da. Hey, wieso? Was ist das? Ready. Vom PC kannst du das Video stoppen und dann siehst du, das ist Sombra. LOL, das ist Assembly, was läuft. Alter. One second. Boah, Elias. Mann, kommt mein PC. Oh, geil. Ich klau dir noch, lul. Ja, ohne Was? Grafikkarte. Er kommt ohne Grafikkarte. Ich kann noch zusammenbauen, lul. Die Grafikkarte ein bisschen später, er kommt jetzt nicht Der ist noch nicht Lager. bereit. Den willst du Ja, ja ohne komm. Grafikkarte zusammenbauen. Ach, Kollege, ich Er kann hat meine seine 89 Ti nicht. Ah, ja, Ey, stimmt. was sind eure Predictions für die Map, für die Matches von heute oder morgen spielen? Also. In der Overwatch. Ich bin ready. Ja, wer spielt überhaupt? Also, Ich weiß nur, dass Dallas gegen das Hans. Nein, nicht gegen die Warte, Türkei. ich lese euch vor. London gegen Washington. London. Washington. London hat so scheiße gespielt die letzten paar Mal. Ja, das stimmt, aber Dallas hat auch am Anfang scheiße gespielt und nachher jetzt. Ja, okay, das ist geil gewesen, dass sie dort gewonnen Ja. haben. Dann Philly gegen Florida. Philly. Philly, definitiv. Klar. Die werden wahrscheinlich das Ding gewinnen. Außer der Fran poppt auf. Ah, okay. Moment, der nein, Fran ist nicht in Florida. Nein, nicht mehr. Hä? Stimmt. Anderes rotes Team, sorry. Forget it. Florida ist gelb. Charge gegen Dallas. Ich hoffe Dallas. Dallas. Charge, ich hoffe Charge. Charge hat Dallas. geiler Skins als Dallas. Das wäre geil. Dallas ist scheiße gewesen, absolute Scheiße. Ja, hast du das zweite Match geschaut? Nein, hast du nicht. Nein, aber das erste Match hat mich so enttäuscht, dass ich keinen Bock mehr hatte. Dann Yes. Seoul, was Seoul gegen Chengdu Hunters. Ich habe keine Ahnung. Ich würde Hunters hab ich Cheng, keine Ahnung. Cheng Tai Hunters. Die neuen chinesischen Teams habe ich noch Sind gesehen. das nicht die Runaways? Sind die nicht von Runaway, die Nein, Teil? das ist, Was? Chengdu? Ah ja, voll. Was ist Chengdu ursprünglich gewesen? Keine Ahnung, nein, das ist Vancouver Titans, sie sind Runaway gewesen. Das ist ein Runaway. Nice. Und nächsten Tag Atlanta gegen Toronto. Atlanta. Toronto Oh. wegen dem Skin. Nein, Was actually nicht. Einfach rein von den Skills her. Rein. Nein, Skins her, nicht Ich kann es nicht Elias, beurteilen. ich komme am Wochenende zu dir, die lang mit die Overwatch League zusammen. Easy. Wir haben jetzt Ferien, Alter. Ah, fick. Ja, Ja, Mann. Jaro, Ah. Gott, den Gott, ich muss wahrscheinlich am Sonntag ins Wallis bis am. Ja, Alter, chill das Leben, Mann. Ich gehe von Rosa. Nächste Woche gehen wir Ich geh in gegen die Team Schule, Omega Scream. Ah ja, Ja. genau. Der Kuma kann am Dienstag nicht Nur sehr streamen. Schlecht. Ja, Warum? und darum müssen wir das verschieben. Gegen wer haben wir denn am Dienstag? Hätten wir? Ah, niemand, aber auch das Training. Aha. Ja, das Training am anderen Tag ist. Weil ich habe von morgen am 6 Uhr bis am Abend am 7 Uhr schon. Also das Problem ist, am Montag haben wir Fußball. Am Mittwoch wird es vielleicht gehen. Haben wir auch Fußball, aber okay. Und das wäre jetzt, Ja. wenn wir einfach. Was wäre jetzt, wenn wir so am Wochenende machen, geht das nicht? Wochenende geht von uns aus eigentlich. Ja, Ja, von mir Woche- auch. Aber eher Sonntag, glaube ich. Samstag haben wir meistens Match oder so. Für mich sind Freitag und Samstag am besten, da kann ich am längsten spielen, also früher schon kommen. Für dich, Kuma, du musst sagen. Ja, also für mich geht eigentlich alles außer Wirst du Dienstag. Samstag gehen? Was, Samstag geht auch, ja. was wäre, wenn wir. Samstagabend. Hä? Was wäre, wenn wir. Einfach nur ein Gedanke, was wäre, wenn wir das Training vom Dienstag würden vorverschieben und an diesem Samstag schon machen? Mhm. Ich weiß nicht. Dass Ja. wir, statt, dass wir sauer die Stimme ziemlich weit hinter schieben, weißt du? Das einzige Ich weiß Problem. nicht. Ich habe, glaube, wir dort ein Fußballturnier. Das Problem ist halt am Samstag immer, wenn irgendwie ich etwas mit Familie habe, dann ist es am Samstag. Genau, oder Ja, wenn du eben. irgendwas mit Kollegen machst, ist es am Samstag Ja. immer. Eben, dann ist auch frei Nacht, Elias. Voll. Scharanz, dann bin ich. Ey, ja, ich kann jetzt los. doch kommen. Ja. Heftig. Wahrscheinlich. Gönnt ihr auch? Ja. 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 Jaro! Hä? Er hätte jetzt nicht erwartet. Wieso nicht? Ich hab keine Ahnung. Ah, Elias, wir müssen den Dominik aufpassen, du weißt. Nein, ich das Gefühl, ich gehe mit dem, Alter. Ich gehe genau mit dem. Ja, okay, wir müssen immer noch einen Tag abmachen. Leute, sind ihr ready? Ja. Ja, wir gehen einfach durch oben durch, weißt du. So. Am Montag können wir nicht. Wir können es ja auch so machen, Jungs. Wir machen einfach. Oder sonst können wir ja am Montag, Elias, am Montag haben wir ja vom halb. Nein, am Montag haben wir Wenn genau erst um halb spät, neun. nein, am Montag haben wir eben später. Ja, Wenn dann am am Mittwochabend könnten wir. Mittwoch hätten wir am nach dem 8 Uhr fertig. Ja. Dann halt Am bis wir 8 Uhr daheim sind, halt 9. Dann halt Viertel ab 8 Uhr. Ja, Essen halb wir neun. vorher. Halb 9 bis Ja, Mann. 10 Uhr oder Viertel vor 10 Uhr. Ja, Ja. Eraser, du kannst nur bis um halb 10, oder nicht? Ja, ich mach. Okay, da spielen wir Full Goats, oder? Ja. Ja, safe. Warte, warte. Ja. Was soll Jetzt machen wir wieder die Taktik. Elias, du weißt was, oder? Einfach soll ich gelaufen. Zarya Bro. spielen, oder? Hä? Ist ja nicht darf ich Zarya, ich bin Zarya Main mal gewesen, oder immer noch. Ja, was willst du, oder Brigitte? Ah, Brigitte ist gay. Ja, Darum Nein, spielt sie. Brigitte ist darum lässig. spiele ich sie, ja. Okay, du musst einfach einmal reinfolgen, Elias. Okay, Ja. dann machen wir unseren Style. Und Targets vom Eraser fokussen. Jo. Ah, ja, Leute, Eraser, sag auch, wo das Target ist. Ja. Mach ich. Entweder High Ground, Low Ground, Point. Aber wenn es gerade auf unserer Schnur ist, kann ich das Ja, sagen? dann nicht. Aber wenn es auf dem Punkt ist, sagst du Point oder so das High Ground oder so. Ja, aber es geht schon ein bisschen lang irgendwie. So. Ja, Ja, du na, musst auch Point. nicht die Nein, ganze das Zeit geht nicht reinrufen. lang. Du musst auch nicht reinspammen, du musst für zwei, dreimal sagen. Ja, aber warte jetzt kurz, wegen Training. Wir können nachher noch fertig diskutieren, aber wir könnten auch machen, dass wir am Mittwoch einfach eine Stunde machen, halb 9 bis halb 10. Ja. Und dann machen wir am Ich habe glaube einen Donnerstag- Hand so viel gemacht. Am Donnerstag haben wir ja fix. Donnerstag Okay, können wir- Focus, dann können guys. wir auch. Okay, warte, Ja, schnell. Hinter der Links. Okay, Okay, links hinter der oben, Rhein, links. hinter der Rhein und hinter Alle der hinter der Rhein, so wichtig. Ganz weit. Und nachher links rauf auf der Catwalk. Okay, Direkt 3, Noch nicht Full Speed, 2, noch nicht, nein, nein, 1, nein, go, go, go! Speed, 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 speed. Wo ist das? 7. Okay, los, gehen, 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 gehen. Du kannst okay. Sind alle da? Sind alle vom High Ground weg, Ja. das ist ja mein Creep, Punish. Oh Hol- Gott, what the? Sorry, Leute, hä? Ich bin im Shit gestanden. Ja, du bist slow. Warte, Nein. die, die Discord. Ja, Jetzt, was ah, wollen wir ich jetzt bin machen? low. Was Jetzt Problem? droppen der Ja, wir da runter. links. Wenn wir reingehen. Ja, aber Die, die keinen Boost. Ja. Okay, der Ihr müsst Eraser. Fürschi runter droppen, guys. Ja, Gut, drop it, drop it, jetzt, Ja, jetzt, jetzt drop ist eh it, drop los. it, drop it, drop it, drop it, schnell. Was? Nein. Ihr müsst sowieso auf den Punkt. Ihr müsst irgendwas machen. Ich kann nicht einfach rumstehen. Ja, eben. Komm zurück. Auch nicht zurückkommen. Wenn, dann da ist einfach. Oder springst irgendwo runter. Kommen wir zurück. Das hat kein Wert. Okay, probieren wir das nochmal. Wir clearen den High Ground Und wir gehen direkt runter, wenn und der gehen High nachher noch auf den Punkt. Ja. Und wir haben eine D.Va entmacht. Ja, komm, Ja, komm runter. Ich mach Schaden. Direkt- oder direkt mach runter. etwas. Komm ab, komm ab. Hey, hallo? Wir viel früher runterkommen, direkt runterkommen. Warte, ich kann in. Kann ich nicht klar gewesen. Ja. Kommen da durch. Wartet, Jungs, Warte, hallo. tun sie J Tyler, sind wir da oben gekommen. McCree ist hinten oben. Ja, wir müssen Ah! im Bild bleiben, ist geht. Okay, Eraser, so. Kommen da. Let's go. So, wir machen das Gleiche nochmal. Ja. Mach einfach Ja, da. Ob es funktioniert oder nicht. Los, Aber Speed! Ah, Wow. Boop. Der Lucio. Oh lol. Nein, Ich habe den Lucio nicht gesehen. Ich auch nicht. Okay, neue Strategie. Ich glaube, wir gehen einfach Main rein. Ich Ja, der High Ground, ich würde sagen High Kannst Ground. heilen, André. André. Ja, aber was wollen wir auf dem High Ground links Er oben? ist wieder Ja, der High Ground clearen. Alter, ich kann nicht D.Va spielen. Ja. Ja, Ro, ich glaub. Das ist kein Inaktiv, aber jetzt auch nicht. Jetzt geben wir so das Ult Charge auf. Wenn unsere warte. DPS sollten eh Brick und Zarya spielen. Brick? Ja. Brick ist der DPS, der changed. Ja. Gehen wir jetzt top? Ja, wir gehen Ja. top. Okay, ja, Ro, dann weißt Los, Jani gibt dir eine Bubble, ich geb dir Nein, eine wenn das Bubble, Schild gang ich. kaputt ist, gell? Okay. Wenn das Schild ist kaputt Wir müssen aber auch pushen, los. Break a shield, break a Kommt der shield. jetzt. Schnell, schnell, schnell. Ja, ich bin 3 HP. Ich hab ihn. Okay, Okay. Ina, los. Punkt, Rein, Punkt. rein, rein. Kommt, kommt. Ja. Achtung, Dragon. Zen, der Zen, der Zen, on point, oh nein, gut. Send Trans. McCree top. Shield oben, Shield oben, Shield oben, Shield Hanzo oben. Oh, Discord. what the, warum ist der Reinhardt Schön. denn da oben? Ah, ich bin dead. What the fuck? Was? Ich weiß Warum nicht. ist der Reinhard nicht an der Boden? Ich hab auch extra gestunt. Ich hab Graph, los. Ja. Ich hab einen Zenyatta, aber das nützt nicht viel. Ja, das- Ihre Zenyatta Trans braucht, sie kann Graph machen. Ja, warte, wir können Graph Bomb schon versuchen. Ja, aber Easy. nein, die hat Shield. Ja, egal. Wir haben noch einen Push. Ja, dann Aber ich kann ich, probieren, den Rein rauszustashen. Ja, du schlägst einfach rein und dann bevor sie runterkommt. Ja. Probier den Graph Bomb. Ja. Haben wir da links, gehen da Gehen wir unten. Main, Einfach gehen wir Main, Main. gehen wir Ja, Main, gehen wir Main, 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 nein. Okay, mate. Main. Aber vom High Ground schießen sie sowieso ab. Achtung, Sonic Arrow. Ist okay. Rein. Rein. Der Reinhard hat Cheddar. Los, Rein rein! Rein, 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 komm, Focus rein. Oh shit, der ist gegessen worden. Der ist gegessen. Rein Discord. Rein Half. Kommt rein, on point, half. Rein. Rein, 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 rein. Nice. One shot. D.Va Half. Ich bin nach dem gehen, nach dem machen. Spät. Big Risk. Zen, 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 Zen. The fuck? Zen Half. Nice. Ah, ich bin low, ich bin low. D.Va, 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 du hast Orb. D.Va, D.Va. Achtung, Achtung, McCree wegen on Hanzo, top. wegen Hanzo, der ist schon gut, wegen Hanzo. Baby D.Va. McCree Half, top. Elias, ich hab. Ah, fuck, ich bin tot, Hanzo. Mein gib ihm. Junge. Der hat McCree hat Shadow verbraucht. Was für Cheddar, Alter. Shadow. Ich mein, McCree hat Shadow ich mein, verbraucht, ja. ich mein Stun. Ja, jetzt ist lost. Komm mit Hammond. Oh, Rolling down. Lol. Wow, das ist mal gar nichts. Das ist gar Ja. Nein, jetzt kommt Peter, ich hab Angst. Jetzt kommt. Ich glaube, wir sollten nicht Goats runnen, weil sie machen einfach. Sie nehmen uns Ja, komplett die auseinander. hat Ja, zu wenn gute wir etwas DPS. Ja, Wir sollten und- Goats mit einer D.Va spielen, die actually den High Ground können clearen. Ja, also spiele ich die dann. Ja. Oh, okay. Wie schon gesagt, eigentlich Müsst ihr jetzt nochmal genau wechseln und. wäre D.Va der Off-Tank und nicht der DPS, wo der D.Va spielt. Theoretisch. Weil D.Va Ja, bleibt. Elias, dann spiele ich Brick. Ja, ich Oder- kann D.Va spielen. Aber jetzt, wenn wir jetzt Goats, nein. Nein. Wir Fair gehen. Mercy? Nein. Nein. Junkrat. Wir gehen Ja, Junkrat fair. und einen Hitscan und McCree. Kannst du McCree? Ich kann schon McCree, ja. Wenn wir D.Va Okay. Was wenn wir rein Tanks? oder D.Va Orisa, rein. Oder Orisa, oder? Ja. Oder Zarya rein. Oder was willst du, Jan? Na, Zarya, ich hab lieber D.Va in Verteidigung. Ja, Aber ich D.Va weiß brauchen wir schon Okay, für den High Ground. Sonst Und können wir was D.Va Main Orisa spielen. Oder welche? D.Va Orisa, genau. Ja. Können wir eigentlich. Dann gehen wir jetzt hin. Orisa. Ja, was soll ich spielen? Ah, ja, du kannst schon Orisa gehen, wenn du. Du wirst ja ein bisschen über, dann geh ich die. Aber Oder? Ja, ist jetzt Ja, kritisch halt. Ich spiele eigentlich beides von dem, aber egal. Ja, Du spielst weißt du, wenn eigentlich ich den den anderen. Roadhog spiele, dann musst du halt Orisa spielen. Das ist jetzt besser zum Üben, oder? Ja. Wenn du D.Va kannst ja. Jo. Stimmt. Eigentlich müssen wir Orisa Winston spielen zum Üben. Ja. Ja. Ich meine, jemand von euch ist ja eh Off-Tank. Eigentlich. Ja, eigentlich Der bin ich Elia. der Off-Tank, aber ich spiele halt Orisa. Weil er jetzt unfähig ist. Lul. Ich wär schon fähig, aber du bist unfähig zum Roadhog spielen. Ich kann Roadhog spielen, jetzt bin ich Schnorrer. Du hast dich entschieden für Roadhog und dann hab ich gesagt, okay, dann spiel Ja, weil ich Roadhog. Komm, einer geht im Fallen, bitte. Ich komm Ja, selber. aber er soll ihn nicht töten. Dann ist der Stimmt, Tank. kann ich so. Komm, Ich kann ihn hin, ich kann ihn Wow. hin. Ja. Ich dachte, du sagst Warte, ich hab nicht die Menschen. verbucht. Oh, nötigstes Schild. Die haben Ja, uns mach geprankt. Wo kommen sie jetzt? Unter uns. Sie kommen ohne, sind on point. Rein, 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 rein. rein, rein, rein. Rein. On point. Rein. Sombra Okay, ist nehmen on wir, top. Oh, One. fuck, Alter. Ich bin literally one. Der ist nicht mehr so weit. Die Brigitte ist low. Tina, Brigitta. Rein, Der Rhein als nächstes. rein. Oh fuck. Schön, Rein ist Ah, Schwan, ich rein bin ist dead. Schwan. Ja, jetzt nicht mehr. Kill the Rhine. Rein, der ist immer on point. Ey. Rein, Ich mach heilig, ich mach heilig, André, mach ein bisschen heilig, ich bin jetzt fit. Der Rhein ist schon gleich low. Rein ist Schwan. Ich stirb die links Seite, tut mir leid. Ich brauche Ich kann da nicht nicht so so viel. reingehen, ich gehe zuerst nicht an. Komplett Ich Ines. brauche einen Hammer. Warte, ich warte kurz auf Elias. Oh, da ist Sombra, lol. Ich komme. Ich hab 5 AP gehabt. Shit, die kommen. Ja, Minute. Ja. Ich kann mit Main, glaub die pranken uns. Oder gehen heimgehen. Oh fuck, ich bin der unfair. Ich bin oben, Elias, geh mal rauf. Akuma, sag uns noch schon mal sicher, wenn. Sonst, Elias, geh Warte, hinter die warte, Orisa. Elias, geh hinter Du, ich zu hab der gesagt, Heile. es ist top. Von dort hast du einen guten Überblick. Nein, Elias, eben musst du, Jan. Eigentlich müsstest du. Nein, egal. Ja. Nein, ich kann ja hinter fliegen. Heile? Okay. Die kommen Okay, rein, da da, da, unten. Da. Nicht mehr, fuck. Da unten. Ich mach mich Ult. Rein, Ich rein, bin rein, hacked, rein, nein, rein, ich rein. bin hacked, Rein, no bubble. Ich bin hacked. Lucio, Lucio. Ja, warum gehst du denn rein, Wenke? Ja, zum den Lucio holen. Sombra, Sombra, Sombra. Sombra. Ah, heile, heile, heile. Dude. Da ist oh, Saria, Das ist low. Daria, die holen wir. Los, los. Achtung. Die ist full! Jetzt ist sie, ja, helf mir. Okay, zurück, zurück. Guck mal, Sombra. Sombra, Chill, chill. Ah, ich bin zurück, drauf. Sombra. Ja. Was, Sombra ist immer oben, okay. Der DMP. Ja, die MP, oh, schieß mir. Bruder, Da ist sie, da ist sie, da ist sie. Ah! Oh. Ich bin erschrocken. Wenn die aber Luna gehen, ist es einfach blöd. Da kann ich reinspammen, wenn nicht. Da ist sie ein Sombra rausgepickt. Ah, der. Let's go main. Sorry, purple. Sorry, no bubble. Die grab, die Schön. Grab. Lucio, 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 Lucio. Der rein, der rein, der Lucian rein. fallen. Ah, okay, jetzt ist der. Alter. Ich komme schnell Alle mit purple. Heil, heil, bitte. Ja. Heil, heil. Brigitte, Brigitte. Ich hab Ball mit Ult, ich hab Ball mit Ult. Anna, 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 Anna. Schön, Jungs. Drum kann ich, Kein Ult. Brick, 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 brick. brick. Oh, tut mir leid, sorry. Brigitta. Egal, kann man. Puh, dude. Holy shit. Dass ich auch im Leben behalten habe. Das ist Voilà. schon gut, das ist schon gut. Du hast mich richtig hart am Leben behalten. Ja. Wenn sie das nächste Mal auf den Punkt pushen, ich versuche ich noch mit meinem Ult zu setzen. Nein, mach zuerst Tire und dann kannst du heil. Oder, ja, sag mal. Elias, das, da noch den Schild oder gut drüber, wenn er dort drüber. Den kann man unten durch wieder. Ja. Oh, warte, ich muss da rauf. Nein, scheinbar nicht. Nein. Scheinbar holen wir es. Achtung wegen der Sombra. Ja. Achtung, wegen Tire, ich hab Break. Fuck! Die wird 1 HP. Sombra, Sombra. Oh. Sorry, wegen dem Tire. Wer will schnell noch boosten? Das ist eine gute Frage. Die können Entweder zu unserem Die Tank. gehen zu dir an. High Ground, sie rushen High Ground. Okay. Ja, nein, komm aber, schnell, schnell, aber, Nein, aber, nein. Oder das hinter dir. Nein, no me! Sie sind alle da oben. Nein, das ist schon Nein, no Junkrat, Junkrat. Ah, Ah, egal, egal. Ihre Diva ist genau noch, ihre Diva ist ich bin da nicht. Lol. Schau an dich. Diva, Diva, Mach Diva. keinen Nun. Rein, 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 Discord in, Discord in. Alter, wie viel. Ja, Schön. du. Sombra, Sombra, Nice. schön. Einer, einer, einer. Einer purple. Einer half, einer half. On point one, on point one. Ganz. Oh, Oh, fuck. fuck my life. Was? Ja, komm nur gegen Baby Diva, du wirst verlieren, ich bin Mercy. Lucio, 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 Lucio. Ich bin dort. Ah, ich kann nicht. Schön. Alle auf den Lucio. Alle purple. Guck mal, ich Lucio bin purple. Payload, ich bin Payload. Der Lucio ist one, der Lucio ist Der one. Lucio ist Schön. one. Sombra, Sombra. Sombra, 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 Ja, ich bin Sombra, dead. Sombra, die muss weg. Sombra, Hinter Sombra. dir, ja. Hand Sombra, Hand Sombra. Schön, schön, schön. Jetzt Diva. Ich geh drauf. Ja, regroup, nein. Regroup, komm, probier Komm zurück. zurück, komm zurück. Willst du es verteidigen? Ja, aber die hat doch keine Saria, wer wird Okay, denn warten, jetzt warten, wir schaffen das noch, wir schaffen das. Einer drauf, Ja. Ja, drauf. drauf, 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 jetzt müssen wir auch entscheiden. Drauf, drauf, rein, rein. Der rein, der rein, der rein, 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 rein. rein, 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 rein. Ich bin gehackt. Rein, alle rein, rein on point. Komm, komm. Rein, alle rein. Die Hände rein, die ganze. Ah, mein Ding ist gefressen. Ah, jetzt ist. Ah, Nein. fuck. Ich kann schon touchen. Ja, Ah, what? Ja, okay, den Moira. komm zurück. Ich geh, glaub, Roadhog. Das ist besser. Okay. Ich sehe am Break, soll ich breaken? Okay. Doch Ja, wieder mit Sombra. Gold spielen. Okay. Ja, dann spielst du. Gold. Ja, für Second Point ist Gold gut. Ja, Da ist ein Sombra. wir haben einfach noch Rissen. Ey, überleben Töpfern, überleben Töpfern. Yes. Unsere Orisa bald Ulti, die können wir halt mit der. Ich hab Ja, Beat, wir ich hab können wieder Rissen und reingehen. Dann machen wir einfach Double Shield und dann Gold rein. Ah, einer ist top. Ja, chill, Elias, Triple dann Shield. kannst du. Alter, nicht. Ja, Schöner Sombra ist asleep, aber zu Gehen late. Sie Anti-Nade, 3, 2, 1, los. Purple. Ah, fuck, ich bin auch gestunt worden. Ja, und ich bin. Holy shit. Easy, zurück, zurück, zurück. Ich bin dran, es ist schwierig. Ja, Ich hätte sie sollen okay, callen. ganz Aria. Kann ich sehen, da für die Sombra bitte? Nein. Nein, für Sombra ist es schlecht. Ah, Game. Okay. Was Nein, haben sie Oh, noch? komm, komm. Komm, Sie haben wahrscheinlich Shatter und High Noon. Nein. Du kannst immer noch, du kannst sie countern. Sombra behind. Sombra behind. Okay, pushen wir, los, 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 mit dem nicht rumstehen. Nimm weiter als da, nimm weiter als Schildler. Jetzt müssen wir rein, rein, rein. Ja, wäre noch gut. Okay, chill, chill, da warten, nicht weiter als da. Ah, der Simbru ist jedem. Ah, ja, nicht mehr gehackt. Der Rein hat den Shader braucht der Rein. Der hat Nein. noch. Aber die haben Angst wegen der EMP. Ich kann kein Beat Ja, ich geben. kann den EMP weg. Essen ist der EMP. Ja, ich Der kann macht den. Shader, pass auf. Der macht Shadow. Oh, Er macht Shader. Ja. Ja, ich bin irgendwo in sie alle reingegangen. Schön, Oh. Low, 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 low. Los, los. Beim Shader. Rein, rein. Rein, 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 rein. Ah, ja, ich bin low. rein. Fail, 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 low. Adi. Hey, der Rein, hey! Achtung! Achtung, Hani, EMP. Hani, Tot. Okay. Ja. Schön, Shader! Digga. Ah, Wo ist die Sombra? Wo ist die Sombra? Die ist oben auf dem Highground, hat sie ihren Teleporter. Kommt mit. Ja, kommt, die pushen. Da ist sie. Wir haben sie. Schön. Nice, nice. Aber, nein, komm zurück. Nein. Aber. Achtung, die kommt auf die ist schon. Ja, die haben wir, die haben wir, die haben wir. Die geben mir free Holt die, Ulti holt die, holt die. Ah, fuck. Nein, die können wir nicht holen. Aber droppen. Ich hab keine Sidelines vor. Die wird Achtung, gehen wir zurück, nicht weiter als Fracht, sonst kann einer uns nicht heilen. Genau. Und die haben EMP, die haben EMP. Ja, Ja, dann oh. split Razer, auf, gang split weg, auf. gang weg mit Lucy. Ja, ich muss Andere einfach, ich muss gehen weg, noch ein bisschen farmen. Nein, egal, schieß einfach hin, gang jetzt weg. McCree geht auf Highground. Weg vom. Ich hab Beat. What? Oh, LOL. ein Simbru hat das Match verlassen. What the fuck? Scheiße! Sehen Ich wir geh das um auch? mich. Ich geh um mein Schild um. Falls jemand interessiert, hinter uns ist ein Sombra momentan. Ja, Der und macht die haben EMP. Die haben grad anstatt der Rhein und so, habe ich den Teil aufgezogen. Du hast den McCree, der killt Ja. mich. Der killt Der- uns alle. Der Look. macht Teamkill. Hey, ich kann um mein Schild um. Die ganze Zeit. Um meinen Charakter gehe ich so um. Geil. What the fuck? Hoi Mimi. Alles So klar. Mimi. Wird der McCree uns umbringen? Ja, ist es. Lol. Also warte, Der McCree wird mich umbringen Ja, aber, wahrscheinlich. Der, Ja, lauf grad für ihn mit Ich dem hab ganz- Schild und ich hab lauf ganz schnell hinter. jemandem ein Schild gegeben, es geht, es geht. Ja, mir der Brigitte. Kannst du der Brigitte? Nein! Was hat, macht die Sombra jetzt immer noch MP? Weil. Hä, wieso? Jaro, du hast ja Schild, Jaro. Ich nicht Ja, aber- von hinter ihm. Hast du kein Schild? Der Simbru ist zurück, Nein. Achtung, Achtung, der Simbru ist Okay, es geht jetzt nicht. Mach dich bereit. Wer bekommt? Orisa. Orisa. Okay, dann noch Rissa und Jan, du laufst gleich vorne zu Okay, mir. Arisa, der macht mich selber auch gleich eins fast. Hä? Ja. What the Lol, fuck? Oder soll ich einfach in sie reinlaufen, um aus der EMP rauszukommen? Nein, ich hab jetzt Warte, nicht wo ist verstanden. Sombra? Ja, so hinter mir habe ich sie gehört. Sie gerade hinter mir gehört. Gesagt, Eraser, du machst schöne Wo stehst du etwa? Ja. Stehst du knapp weit Aber weg? ich warte weiß ich. nicht immer. Ich Ich weiß nicht, Ich sehe, warte, hab ich schon bis ich sehe dort bei dem Baum um die Ecke um. Also ich sehe momentan das Payload knapp. Also ich sehe momentan knapp um die Ecke um. Also ich bin dort an der Ecke. Hinter mir ist gerade ein Sombra. Die wird Okay. EMP machen, so wahrscheinlich. Dann Wird's André, mich du musst gar treffen? mit Speed führen können, einen Beat machen, wenn sie EMP macht. Aber Ja, aber Gott, wieso sollte ich vorkommen? Wieso sollte ich vorkommen? Nein, wenn sie EMP macht. Aha, ja. Nach dem EMP. Ja, schön. Ich suche mir noch ein bisschen Damage, also meine Dinge zu charge, meine Weapon, indem ich gerade Instant Bubbles gebe, dass falls ein EMP kommt, die brechen sie gerade. Okay, warte, jetzt können wir gerade wegen dem Training reden. Ja, also, Wer wollen wir es jetzt genau machen? Ich wäre dafür, dass wir am Mittwoch einfach... Zum Mittwoch. Ja, am Mittwoch, dann können wir fett Mittagessen. Lol, Um wenn ich halb Tab neun. drücke, höre ich Moira Schuss. Ja, das juckt niemand. Komm, Elias. Sorry. Oh nein, Oh, ja. ja. Achtung, Achtung, Achtung. Also, Mittwoch, ja, Also, warte. Es ist Ja, ein Mann, Cooldown, ja. keine Angst, das kommt. cool da. Nein, cool. Also, ich gerade Ready. Orisa und mich selber Bubble hinter eurem Ding. Ja. Ja. Ich laufe durch. Aber nur Klean, du musst einfach mir ein Schild kriegen. Ja. Zwei. Scheiße, scheiße, scheiße! Ah! Los, Eraser, Eraser! Es hat mich Ich hab kein getroffen. Beat, ich hab 99, ich schwör. Nein, Schön, nein. also. Ich bin nochmal gehackt, ich bin das zweite Mal What gehackt. the fuck? Ja, hol mich jemand. Schön. Ja, Bubble, soll ich McCree, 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 schön. Ryan asleep, Ryan Nice. asleep. Nice. Ryan low, nice. Nice Shatter. B. Stagger, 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 stagger! Sorry, sorry. Egal. Unfähig. Ich hab schon Egal, geschossen. egal, Ja, hey. in dem Moment, wo der Mech Ja, Mensch. Geschossen. Sorry. Ja, Mensch, schlägst kein Schild mal zum den Schlag canceln. Ja, aber ich habe den Schlag jetzt schon getroffen. Wunder. Ja. Okay, ich hab Rally. Sie haben Sombra, sie Give haben Sombra. Mercy, give Mercy, give Nein, Mercy. sind fast alles gefused. Warum haben wir auch immer noch Orisa, wenn ich frage? Keine Ahnung. Das funktioniert. Pharah behind, Pharah behind, Pharah half. Elias, komm zurück. Pharah half. Ich bin gehackt, ich bin gehackt, ich bin Elias, komm zurück, mach Ulti, wenn du ein Schild hast. Jetzt! Ja. Lucy ist behind us. Rein Ah, ist one. schön. Rein, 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 rein. Bongo down. D.Va, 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 Ina, D.Va, Ina, D.Va, Ina. D.Va, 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 D.Va. Die war auf Mech. Die Oh, ja, Pharah! Sombra behind. Alter. Sombra von Stagger mir. D.Va! Sombra half. Okay, wenn sie ihr kommt, staggert sie, bring sie nicht um. Lol. Lol. Oh, lol, ich hab noch den Lucio gekriegt. Lol, der Lucio liegt. Ja, den hab ich noch gekriegt. Eben Mittwoch 8:30 bis 9:30 und am Donnerstag, so wie wir bis jetzt auch gehabt haben, Viertel ab acht bis Nicht 9:30 beziehungsweise 10, je nachdem, wenn der Ili kleine Bus. Eraser gehen muss. Und dann können wir einfach schauen, wenn am Wochenende die, die Zeit haben, sind wir so oder so an. Und dann können wir halt schauen, dass wir am Wochenende einfach, wenn wir alle Zeit haben, ein Training abmachen. Oder halt Also ein was Scrim, ist je jetzt? nachdem. Am Mittwoch? Und am Donnerstag haben wir Mittwoch, offiziell Donnerstag. Aber weißt du, was ich finde? Jetzt wegen der Comp da auf einem Bahn bei Attack, das ist. Da könnten wir eigentlich Bastion runnen und hinten rauf auf der High Ground und sie von hinten nachts. Ja, aber sie haben uns ja gesehen, das ist das Problem. Wir haben Ja, sie eben, gewusst. auch wenn sie uns sehen. Ich meine, sie haben ja nicht viel gemacht. Wir haben können hinter auf der High Ground laufen. Ja, und wir hätten uns können aufstellen, das stimmt. Ja. Und wenn man Könnte dort man, einen ja. Bastion gut positionieren kann. Mit Double Shield. Was wären wir dort noch Symmetra, falls sie überpusht, gehen auf den anderen High Ground über? Ja. Das wäre funny. Ultimate Cancer gehst. Hä? Was meint ihr noch? Hm. Schreib einfach mal ready rein. Also. Er muss einen Ilios rein. Schreibst du den Test die Trainingszeiten noch in den Infochat, bitte? Ist, ja. Ich schreib's immer auf Hochdeutsch, das ist so. Ja. Können alle Schweizer das lesen. Bruh. Also Infochat. Hä, aber warum ist er nie bei uns? Gib ihm, gib ihm. Kann es sein, dass er das andere Team am Ficken ist? Nein. Ich meine, es ist bei ihm nicht allzu schlecht. Ja, Weil aber es ist vielleicht. Coach. Aber du weißt nicht, was in ihren Comms los ist. Es kann sein, Nee. dass wieder Simbru hure tilted ist. Ja, kann schon sein. Okay, okay. Aaron, Was? ja, ich habe wirklich nichts gegen dich. Aber kannst du tilted gegen Toxic oder irgendein anderes Wort in deinem wie heißt Wortschatz. Wortschatz, Wortschatz Wortschatz. ersetzen, bitte, danke. Wieso tiltet dich das? Einfach, ja. Aber richtig. Nein, also tilted. Wieso toxict dich das? Ja, toxic. Das toxict. Toxic, dick. Aber nicht wie Martin Austin. Schweizer einfach wie so nervt mich das. Weißt du, zuerst kommen. Ich find's ein bisschen merkwürdig. Zuerst kommen sie verdammt zu spät und dann haben sie die ganze Zeit Probleme. Weißt Der Coach ist ja nur am Anfang bei uns gewesen. du, Ja. ich habe das Gefühl, dass wahrscheinlich bei denen wirklich, dass die wirklich essentielle Probleme haben im Spielen. Ja, die hassen sich gegenseitig. Schau mal ihren Stream an, wenn sie streamen. Ach du Scheiße. Also weißt du, Eraser ist zwar ein Hurensohn, aber er kann jetzt nichts dafür. Warte, Warum ist ja, der das- Aro weg? Dude, mit solchen Sachen würde ich ein bisschen aufpassen. Ja. Warum ist es Ich ja komme mit der Nadine. Oh, das finde ich gut. Wo? Wait, what? Oh, wer ist gleich? Der Ja. Mopu? What? Der kommt Äh. wieder. Ja, sind ganz big. Ja. Hallo? Ja? Hallo. What the fuck? Es ist Zeit, dass ich einen neuen PC kaufe. I did. Ilias, Eraser. Der hat gar keine Lust. Und es will Overwatch starten. Ach du Scheiße, Warte ist der kurz. verbuggt. der PC. Hallo? Hallo. Ah gut, alles. Hallo! Wenn ich während dem Overwatch spielen raustappe, ist das beim PC. Geil, dann tapp nicht raus. Ja, habe ich jetzt auch gemerkt. Aber wenn du sagst, ich muss etwas in Info-Chat Fair enough. schreiben. Hä, kannst ja. Aha. Spielst du Fullscreen oder Borderless Window? Fullscreen? Dann spiel Borderless Window. Nein. Nein, das ist AIDS. Ja, aber dann stürzt es nicht ab, wenn du raus tappst. Ja, egal, der PC hat nur noch heute. Man kriege ich neue. Ich kann im Fall Also. ich kann kein Spiel in Fullscreen spielen. Es regt mich so auf, wenn ich muss Schön. 10 Minuten warten, bis es umgetappt hat. Ja, bei mir amix auch. Warte, Ich weiß nicht, bei mir hilft es, wenn du raustappst und dann wieder reintappst, und willst du irgendetwas machen musst. Im Hauptmenü zum Beispiel Tab drücken, damit du von oben runter gehst. Irgendetwas im Spiel machen, damit es dich rein tut. Das Ja. funktioniert dann nicht. Ja, nein, ich habe halt zwei Monitore und ich habe es gerne, wenn ich einfach rausgehen kann, anstatt dass es mich auf den Puma. Screen lockt. Hä? Hast du durch das einen Vorteil mit der FPS, wenn du es so machst, oder nicht? Ich habe wahrscheinlich eher einen Nachteil. Weil was Borderless Window macht, ist, dass es quasi actually als Window funktioniert. Ich weiss. Und alles hinten dran läuft trotzdem weiter. Aber es langt, dass mein PC ist gut genug, dass ich 60 FPS habe. Internet. Ui. Ja, Potato. Potato. Wir sind doch alle Potatoes. Ja. Boah, gibt's ein Potato-Icon? Das wäre Fürchte so nicht. fresh. Warte, ich schau. Dann mach Wodka draus. Also unser Winston ist schon geil. Das wäre cool. Egal. Hey Jaro, kommst du jetzt einmal? Ja. Ich glaube, nein, es kann. Mach mal. Unprofessionell vor Chat. Ich mach Wodka draus. Habe ich Alkohol gehabt? Okay. Aber wir hatten Pumpkin. Was ist mit dem Pumpkin? Ja, wir haben kein Potato-Icon, aber wir haben einen Pumpkin. Nein, wir Was? bleiben Winstons, wir sind die Winston Gang. Hey, Ja, Jaro. Hallo? What the Hallo? fuck? Oh, ich what the hell. Wenn ich. Nein, ich schütze drauf. Ah! Haben alle das Wodka-Icon? Warte. What the hell ist Wodka im Ja, das Icon? habe ich, das habe ich. Das, nee, Storo Wenn ich zwei Programme oder drei Das Programme Starovi. gleichzeitig starte, dann Das stürzt mein PC ab. Na, Storovi. Ja, habe ich. Das nehmen Wie wir alle sieht das Wodka. aus? Ja, aber ich Mein trinke keinen Alkohol. Okay, warte, das kostet Wodka da. Mein Arbeitsspeicher Wodka ist ist ja kein Alkohol. Was? Oh! Also auf dem anderen Account habe ich sicher, aber da habe ich glaube nicht. Mit was Rip. bist du an? Wo bist du? Ich finde sie nicht. Hä? Aha. Dafür habe ich das da. Und da. Wow. Hey, ich finde das. Wow. Leute, nach dem Match gehe ich off. Also, so. Ja, ich auch. Ja. Das Wir geht werden schon. noch eine Teambesprechung machen. Da, ich habe die perfekte Alternative zu Wodka. Ja, dann, ich wollte die ultimativ perfekte Alternative zu Wodka gesehen. Das da. Ja, das Oh hab ich auch Gott. gesehen. grad. Und aus dem. Wir sind jetzt auch alles Getränk, das wäre auch noch lustig. Ja, das wäre Lecker, lecker. Dann nehme ich dir den Prost. Wir müssen Ding gehen. In die Overwatch League und irgendetwas mit Monkeys. Nehmen wir da so die chinesischen Zeichen, da, Zhang Fei. Jaro, also, ja, Zhang Fei. Jan, Huang Song. Jan, hast du dich auch an dem Swisscom Jaro schreibt mir. Ja, hab ich. Dings, also wann ist das und so? Ich check das nicht. Ey Jungs, im PC geht nicht. Geht nicht. Ich schreib dem anderen Boy. Ah, Wo voll. ist der? Warte. Mit dem Seller. Ja. Nein, nicht im Seller, Junge. Matox. Nein, nicht im Seller. Matox. Es ist Warte, ich schreibe ihm. beleidigt. Matrox. Ich schreibe ihm. Weißt du? Okay. Fragen, ob er noch für eine Viertelstunde kann subben. Ja, dann müssen wir. Okay. Weißt du, jetzt hätte ich eigentlich Zeit für meinen Chat, aber ich habe keinen Chat für Spammen. Ach, huch. Ja. Man kennt's. Seit Tempo fehlen super. Nein. Auf! Mimo viel Kappa. Ey, Ich habe viel. hast du meine Mom und gesagt, dass die Lantern Rain 6 sieht geil aus. Ja, jetzt GG, oder? Was sieht geil aus? Das Atlanta Rain Zeichen. Scroll, scroll, scroll. Oh, wenn es Es sieht schon cool aus, ja. Wir haben, glaube ich, ein Problem. Nimm das, das sieht gut. Chat represent. Ich habe Ah, ja, jemanden im Chat. jetzt kommt er zu uns, Geil. Jungs. Er kommt zu uns. Ja, Mann. Ah, ist ein Voice Channel weiter. Ich glaube, wir haben ein Problem, und zwar Oi. nur der Jaro kann reinmoven. Nur der Mopo. Nein, ich kann auch reinmoven. Ah, du kannst. Du auch, er müsste doch irgendwo in einen Voice. Ja, Er Sub. muss in Subzone. Ich glaube, nur von dort, oder schon? Kann auch So, ich sein. bin Das kann man eigentlich, soweit ich weiß, nicht einstellen, von wo nach wo. Hallo. Aber. Hallo. Hi! Sein PC ist traurig, weil er morgen ersetzt wird. Egal, ich mach jetzt einfach. Was will ich für eine Rolle? DPS. DPS. Nein, Alter, what the fuck, okay. Welche Runden? Elias, da können wir es Runden. probieren. Wenn wir. Rolltag. Ja. Ja. Ah, ist das die Bootmap? Ja. Brunnen ist mit dem Loch. Okay. Loch. Wir spielen mal Goats. Gut, der. Oder. Ja, nein, aber braucht schon einen Haken da. Wenn wir nicht Teil. Wir könnten auch so Mischkombo gehen, keine Ahnung. Könnte der Big Nail, könnte zum Beispiel Brigitte, nein, ich soll kein Roadhog spielen, ich glaube, Brigitte kann schon. Okay. Ja. Okay, dann Roadhog ist einer von meinen gucken wir gerade auf Lieblings- Sinn. Ja, wenn er Sen oder wenn er einer? Okay, dann gehe ich go poopen, okay? Oder Anna. Jungs? Ich würde sagen, fast Anna. Ja, wenn er Heal oder wenn er Discord, basically. Ja, und soll ich go poopen, oder ne? Vielleicht ja, hier. Ja. Heal eher. Weil wir sind ja nicht so eher im Game. Okay, ich kann nicht, okay? Was? Geht Doch. nicht. Also, am Doch, aber Was schau, jetzt? dass nicht direkt Gold wirst. Schau, Ja, dass okay. nicht direkt Holz. Okay, mach ich. Anfang macht's nichts mehr. Ich kann Ihr sonst. müsst, by the way, das Shield Battle gewinnen. Das wird schwierig mit dieser Comp, wenn ihr es falsch macht. Okay. Und wenn das Shield breakt, ist das einfach ein Saria Bubble oder selber mit Den Farmers, ja, ich kann nicht, ich kann nicht, ich kann nicht. Ich kann nicht go poopen. Halt, Gott, ist natürlich- Ah, Shield Battle verloren. Huch. Oh, fair on me. Alpha Mercy ist ein. Fair Geht Mercy links ist. durch zur Hab ich Saria. right? Links Geht durch. links. Ja. Wow! Wo So hat dem? angeschaut, so angeschaut. Komm, push. Nein, nicht zurück, zurück. Zusammen zurück. Ja, und zurück da, wo die Pharaoh nicht abschießen kann. Am besten da mal. Ja, so. Dann kann man gerade links regroupen und zusammen dort advancen. Links! Ihr werdet einfach pre-fired von der Pharaoh. Warten auf mich. Chill mal. Warte, ich könnte sonst abholen. Ah, ist schon da. Ja. Du hast gleich dran. Achtung, komm vor. Wir brauchen keine. Nicht Full Speed rein. Der Roadhog. Oh, fuck. Steht, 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 dort. Ah ja. Soll ich Hitscan Orisa, gehen? Orisa, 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 Orisa. ja, greif Orisa, komm. Hansa von rechts. Go Hitscan. Ich bin Hallo, 90 Risa. zu. Nein. Oh, das ist ein Drache. Ja. Oh, fuck. Wo ist Hilfe? Dort oben, ober dem. Ah, ich bin hier low. Ding. Lol. Ihre Hand so. Das ist gut. Mercy ist gut, glaube ich. Ja, die Mercy holt zu. Fuck. Shield ist down. Achtung, Pharah. Ja. Ich kann Nano. Wow. Wow. Holy shit. Ja, komm zurück, komm zurück, komm zurück, zurück, zurück. Wenn wir Nano Hawk probieren. Jo. Sie wird- Ah, Nochmal links. Ja, probieren wir mal links. Ja, nochmal links nochmal. wow. Haken, kommst du noch? Ja, komm da. Ja. Wenn Jetzt wir sind wir den eben. Tempo aufbauen machen. Okay, kommen wieder Full Speed rein. Pharah kommt. Ja, Pharaoh ist für ihn. Orisa ist down. Nice. Lucio. Nice. Brauchen nicht viel Ult. Hanzo top, Hanzo half. Komm, der Hack, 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 Hack. Oh, Steht, steht, ich steht. bin tot. What the fuck? Oh Gott. Mercy low, Mercy low. Achtung, ich bin Pharaoh jetzt. Mercy, Mercy. Mercy Was half, ist? Mercy low, Mercy low. Nein, drei Land, Was, drei Land kommt zurück. Gib mir Ult. Okay. Andere Hock kannst du Wir mir haben holen. fast 6 Ults. Hol Ja, mir bitte. sicher. Wollen wir verteidigen? Probieren wir Nano Hog, wenn sie rechts oder links durch die engen Gang kommen. Also wenn sie im Räumchen sind. Ja. Wir müssen einfach schauen, wo sie durchkommen. Ja. Lucio steht bei mir mit der Bridget in der Nähe. Okay, dann kommen sie vielleicht ganz rechts. Dann kannst du sie vielleicht runternehmen. Der Hag ist Achtung, ganz rechts, ganz Achtung, rechts. weg, Achtung, er will über Wuppe. Sarah kommt rüber. Sarah Ah, kommt, sie hat Sarah. gut gekackt, gut gekackt. Waren so ganz links. Rotok, Rotok. Ah, what? Ah, schieß drauf, egal. Ah! Ich habe Ah, eine Pharaoh hinter mir, ouch. Antik? Nein. Nein. Ja, das ist. Komm, touch it bitte, ich komme schnell. Touch it, touch it, touch it, touch it. Ja. Nein, Mann. Okay. Ich habe echt darauf gehofft, dass du irgendwann mal deinen Hawk einsetzt. Nein, kann ich was nicht nirgends tun. Und jetzt am Schluss, wo der Fight verloren ist, einfach drei Ults gehabt. Ja, das ist ein bisschen mein Fehler gewesen. Da kannst du schon wieder probieren. Ja, Ja, mach mal. Okay, Yes, Gandhi. Ja. Ja, das ist gut. Ja. Wow. Sie auch wieder. Sind auch wieder. Ja. Mach den Schild einfach raus. Kommen wir direkt. Punkt, Punkt, Punkt. Hör, Fuß mit denen, Fuß mit denen. Fokus und rein damit. Komm. Ja, Ja, auf der Ryan, auf der Ryan, auf der Ryan. Ryan, Ryan, Grenade ist draussen. Die war sleep. Ryan, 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 half. Rein low. Wieder low, wieder low. Die war half. Der Genji on top. Die will auch Schön. Wieder ist low. Stagger und Digga. Stagger. Take point, take point. Ich geh point. Wo ist er wieder? Nicht killen. Ach, ja. Ah ja, gut. Egal, ist schon gut. Okay. Also der scheiß Sprung nicht geht, der muss doch gehen. Ah ja, Gott. Genji ob dir, Dummfiss. Oh, Der wieder ist aufgegangen. Die war top right. Genji top right. Stehen der Klitz zusammen. Ryan purple, Ryan purple. Oh. Genji on point. Genji, Genji, komm, Genji, Genji, Genji. An Diva. Ryan is sleep. Schön, Oh nein. Die war. Wo? Moira is sleep. Ich bin tot. Baby, die war low. Ryan, An Ryan, Diva Ryan, noch in dem Ryan, Ryan. Pfeil. Ah, ich bin dead. Ich touche. Ja, just down point. Okay, mit Nano, wir haben Shatter. Sie haben wahrscheinlich auch Shatter. Wieder top Ja, right. sie haben Schläder. Walls haben sie schon nicht gebraucht. Genji right side. Jetzt sind's Walls. Und Genji Warte, wird warte, haben Genji auch, dick. glaube ich. Achtung, wieder ist top. Top left. Nein, right, sorry. Ne, links, rechts schon. Oh lol, da kann man durch. Wow. Oh lol. Komm mit da. Ja. Die war fast die Mac. Wo kann ich? Die war auf mich. Die haben schon auf in dem Ja, versuch. Kali. Ich bin bei dir dumm. Oh fuck. Oh, ich bin Anti-Net. Achtung, Ja. Elias kommt zurück. Ja. Okay, jetzt rein, rein, rein. Ine, ja genau. Moira, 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 alle, Moira, Ein paar. Moira, hallo. Wow. Ah, der Genji ist da. Genji ist one. Genji down. Schön. Kali. Ryan Rein, purple. rein, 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 rein. Rein, rein, rein. Schön. Moira, Moira, Moira. Keine Ults mehr raus. Schön. Ja. Gut. Punkt, Punkt, Punkt. Wieder low. Also nein, Ding. Ist gut. Was haben sie gebraucht? Sie haben Shadow gebraucht, sie haben Coalescence gebraucht. Ja. Sie haben wahrscheinlich Bomb und wahrscheinlich Beat. Beat und Bomb. Ja, Walls ist. Ja, Walls ist. Ja, sie haben es eh gebraucht. Die war scharf. Ich finde Genji ist wahrscheinlich gut. Ja. Nur ein Beat, Sie werden wahrscheinlich, sie werden Nanoblade. What? Ich bin der Maschine, egal. Ich bin der Mauer. Einfach so lange bleiben, da, point, da, point, da, point. Was sind alle gestorben? Alle frickt. Ja. Ja, ist okay, clean. Ich fast nicht, das ist schon gut. Die war Bombe und versuchen, der Reinhard entweder als Bums oder einfach zu weg vom Team. Ja. Okay. Ich probiere nicht zu dashen, ich bin einfach niedlich. Und einfach alle Main. Hab Angst vor der Ruhe, gerade. Okay, ja, null. Ich hätte gesagt, was sie dachten und Genji, der wird ulten. Die war asleep on right side. Genji ist hinter uns on high ground right. Nein, komm. Fullspeed. Eben, hallo. Ich werde Solo Blade, jetzt du. Ach, er hat noch 2-3 Sekunden lang. Er ist low. Halten. Rein Purple, rein. Rein. Rein, oh! Nice. Oh, huge. Diva. Der Genji noch. Genji, alle Genji. Digga, der Moira point half. Reflect. Nein. Schön gewesen. Moira. Moira. Wo ist sie? Dort. Land Diva. McCree will die noch hitten. Schön. Nice. Was kommt jetzt? Ah, da ist ja voll. Können wir da je nachdem Pharmacy spielen, je nachdem. Ja. Oder nein, wobei. Kann man probieren. Ich bin voll dabei. Ja, probieren zu scream. Go Hans. It's a scream, boys. Die Racer ist eine grosse Verantwortung. Oh, scheiß Glocke. Was? Ja, André, jetzt musst du das ganze Team rein. Das ist ja kritisch. Schafft das schon. Was? Vor allem mit dem vielen Schaden. Huch. Das geht schon. Kannst du probieren. Ja, du bist auch immer auf viel, lul. Oh, sie haben Codes. Ja. Okay. Warte noch. Gehen wir auf Brigitte. Brigitte, rein. Dann haben wir jemand. Oh! Zarya low. Ah, sie boomt. Lucio ist one. Warte, will der kill. Diva Point. Es ist tot. Schön haben wir. Gut job. Geht auf Punkt. Ja, genau. Oh, wir stehen noch Punkt. Oh, nice. Let's go. Sie sind ein Lone Hanzo. Sind sie top? Kann das sein? Ja, das kann schon sein. Oh Gott. Ja, ich glaube, sie kommen left oder mid. Ich muss Sonic Arrow. Ja, sie gehen top, sie sind top. Komm zurück auf Punkt. Auf Punkt, ja genau. Achtung wegen Diva Bomb. Diva ist on top. Sie hat McCree. Hanzo ist mit am Pillar. Rein Boop. Nice. Hanzo ist mit. Ich brauche Heilig. Point. Gib ihm Heilig. Honey. Ich heile. Kannst du mich shielden für Rest? Ja, wo bist du? Ah, ja. Ist okay. Okay, ist gut. Jetzt schon schnurrt, wenn sie da rein durchpushen. Schon wieder? So, kann jemand schauen, gehen sie durch den Gang durch? Ja, nein, sie kommen da mit. Sie kommen mit. Ja, oh, sie geht. Diva, wenn ich meine Barrage mache, musst du mich abdecken. Diva. Ja. Und Diva. Ich bin stunned. Nein, Shatter. Counter Shatter. Ja, ich bin sterben. Ja. Nein. Ah. Rusty? Nein. Ja, der Beat ist schon zu gut, glaube ich. Oh, fu. Reinhard. McCree ist mit. Okay. Ah. Ist overextended. Immer noch McCree in der Röhre. Ja, gell, Achtung, McCree. Ja, die kommen alle mit. Die kommen jetzt Kommen alle, die right. kommen jetzt alle. Kommen sie mit? Zurückgelegt. Wir sind, ich glaube, wir sollten zurückfahren, wir haben den Punkt. Ja. Ja. 99. Wir könnten Drachen punkten. Aber Drache kommt. Ja, wir pushen mit Dragon rein. Mit Speed rein. Nice, sie haben ihren Dragon verkackt. Dragon Speed und dann hast du auch ziemlich schnell noch Teil. Was haben sie? Sie haben nichts mehr, Sie haben McCree vielleicht. Ja, aber das bringt ja nichts, wenn wir alle auf den Punkt stehen. Okay, go, go, go. Okay. Der rein. Nice. Rein, down! Ja, einer. Ja. Out of map. McCree Achtung, mit. hallo, hallo. Low. Ich sterbe. Hanzo kommt mit. McCree ist one. Hane. Rest. Moira Fokus, Moira Ich Fokus. switche zu Moira. Achtung, die Bomb. Nein, du machst es nicht. Nein! Oh! Was ist denn das gewesen? Lucky! Heil, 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 heil. Andri, Andri! Ja, aber der Lucio, der Lucio. Hane. Nice. Schön gewesen. Okay, ich hab Beat. Lucky as fuck. Nice. Hell yeah, dude. Good job. Gut. Ich müsste dann so langsam aber sich mal off, aber nicht gerade jetzt. Also. Vielleicht noch eine kleine Besprechung. Nicht schon noch. Ja. Ich muss auch langsam ins Bett. Okay. Celeste Channel, easy. Ja, Auf Aber mit die uns. anderen zusammenschießen. Ey. Nein, Ufer, kommt. Ah, okay. Hallo! Gut gespielt. Es geht. Scheiße. Also, ich meine, wir haben uns diverse Probleme bereitet. Ich finde, das ist nicht schlecht gewesen. Ich hab Scheiße gespielt.